Der Tod des Führers stürzte Deutschland in einen Bürgerkrieg. Hellmann und Hart kehrten zurück, um auch die letzten Nazis in Deutschland zu töten. Und ich? Das alliierte Oberkommando schickte mich nach Italien. Endlich Urlaub. 3 Wochen mit Wein, Pasta und heißen italienischen Frauen. Dachte ich zumindest. Stattdessen wurden es 3 Monate mit Nazis, Nazis und noch mehr Nazis. Auf euer Wohl. Der Frieden ist schon so nah, dass ich ihn fast riechen kann. Die übrigen Nazis in Italien befinden sich in dieser Festung in den Alpen. Aber in dieser Schlacht steht mehr auf dem Spiel als nur das Wohl der freien Welt. Wenn ich es schaffe, den letzten Nazi in Italien zu töten, bevor Hellmann den letzten in Deutschland zur Strecke bringt, gewinne ich seine Besucher. Bist du's, Sagnier? Was macht ein Maquisard in Italien? Ich bin kein Maquisard mehr. Ich mache wieder meinen alten Job. Kriegsberichterstatter? Hast du Gewehr und Granaten gegen die Kamera getauscht? Man kann auch Fotos schießen, oder? Aber ich habe mein Gewehr noch. Befehl von Wels. Wels? Soll das heißen, er lässt mich beobachten? Sag nicht, du spionierst für den alten Briten. Merde, du weißt, wie man einen Franzosen beleidigt. Für die Engländer spionieren? Pah! Ich wollte hierher kommen. Warum? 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 Ich will nicht dasitzen und Däumchen drehen. Für einen Maquisard gibt es dort nicht mehr viel zu tun und Und? Die alten Kriegsgeschichten reichen den Ladies nicht mehr. Also bist du hier, um neue Heldengeschichten zu sammeln. Und um das letzte Bollwerk der Nazis in Italien zu zerstören. Das bin ich den Franzosen schuldig. Und dir, denn du hast mir das Leben gerettet. Alte Geschichten. Aber gut, dass du hier bist. Ein verrückter Kämpfer ist immer willkommen. In einer Stunde brechen wir in Richtung Festung auf. Dort haben sich die letzten Nazis verkrochen. Klingt ja ganz leicht. Ich bin noch nicht fertig. Wir müssen uns zuerst durch die verzweifelte Verteidigung der Nazis schlagen. Im Norden befindet sich eine V1-Raketenstellung, umgeben von einem Minenfeld, und wir sind in der Reichweite dieses verdammten Dings. Oder doch nicht so einfach. Du kneifst? Niemals. Ich habe geschworen, dass der letzte Schuss aufs Konto der Franzosen geht. Der Amerikaner. Eine Wette? Sicher, wenn du dein Geld verprassen möchtest. Gehen wir, Kumpel. So, da hammer jetzt das Versteck in den Alpen. Und da muss ich wieder mal die Nazi-Basis zerstören. Also so wie immer halt. So, wie schaut's aus in den Alpen? Geh ich mal auf die Eins hier. Da kommen meine Panzer. Wie kann ich helfen? Alter, ich bin da ganz unten. Colonel Lynch, ich habe einen eingehenden Funkspruch zu vermelden. Hier spricht General Nazarov von der Roten Armee. Ich ersuche Funkkontakt mit den alliierten Streitkräften. Kann mich jemand hören? Die Russen? Hier spricht Colonel Lynch. Warum ist die Rote Armee hier? Wir wurden hierher geschickt, um Sie im Kampf zu unterstützen. Es herrscht ein Abkommen zwischen Ihren Regierungen und der Sowjetunion. Die Rote Armee hat es verdient, dabei zu sein, wenn das Nazireich in sich zusammenfällt. Auch wenn es nur mit einem kleinen Bataillon ist. Wir kommen gut zurecht und brauchen keine Hilfe. Wir sind bereits auf dem Weg, Colonel. Die Bunkerblockade auf der östlichen Straße ist schon in Sichtweite. Wir sollten uns dort treffen. Nazarov, Ende. Nazarov, Ende. Missionsziel erhalten. Möchten die mitmischen oder was? Gebäudebau abgeschlossen. So, ich brauch gleich mal eine Waffenfabrik. Okay, wird gemacht. Da brauchen wir einen zweiten LKW. Was soll ich machen? Er baut eine Kaserne. Auf sie! Alter, der Feind könnte von vorn kommen. Primäres Missionsziel erhalten. Oder von da hinten, oder? Wobei, kann von mehreren Seiten kommen. Wir sitzen ganz schön. Wer geht da? Gebäudebau abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Die östliche Passage. So weit sind wir noch nicht. So, wir benötigen einen Priest. Man, eine Artillerie brauchen wir immer. Wie kann ich helfen? Ohne geht doch nix. Pass auf, Pakgeschütz. Ich kümmere mich drum, Sir. Gleich mal ein bissel absichern. Eine V1-Rampe. Da drum mit die V1-Raketen. Kommt die bis da oben? Könnte sein, oder? Wär passen. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Feuerunterstützung angefordert? Auf nassem Boden kann ich nicht arbeiten. Auf sie! Kumpel, bauen. Gebäudebau abgeschlossen. Pass auf, da machen wir doch gleich mal eine Radarstation. Aha, seht das? Okay, wird gemacht. Als hätt ich's nicht geahnt. Hätt man ein bissel Öl, gell? Sollt man auch rollen. Wo war denn der Plan? Die Passage säubern. Sekundärziel. Sie brauchen Langstreckenartillerie. So, die Burschen nur auf die Eins. Die Burschen auf die Drei, gell? Wir setzen uns in Bewegung. Feuerunterstützung angefordert. Und dann brauchen wir mehr Panzer. Und mehr Ressourcen. Gebäudebau abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Eine Flak, was kostet die? 1000. Hilft nix. Eine Flak brauchst. Am meisten kommen sie gern aus der Luft. Die Schurken. Wo ist der zweite? Der fort oder was? Wie lautet die nächste Aufgabe? Ich kümmere mich drum, Sir. Der zweite Flak her. Gebäudebau abgeschlossen. Da Panzer produzieren. Mächtig, was? Hey, passt auf den Lack auf! Ein Tod wurde rum. Wie kann ich helfen? Ich bin schon unterwegs. Sanier meldet sich zur Stelle. Weiter, die Bombe ausbauen. Wie ist die Lage? Wir können Ihre Stellung nicht erreichen, Colonel. Helfen Sie uns, diese Blockade zu beseitigen. Ja, warte mal. Colonel Litch, es ist von großer Wichtigkeit, dass wir zusammentreffen. Von großer Wichtigkeit. Wir sind bei der östlichen Straße. Jetzt, wenn ich, warte mal. Waffe bereit zum Einsatz. Panzer macht Meldung. Artillerie hier. Und ein Fury doch. Bereit für den Kampf. Die Bomben passen auf, oder? Ja. Da die so. Ja gut, ich muss ein bisschen Ressourcen sammeln. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Komm mal, schön Mummi, du. Wie ist die Lage? Panzerfaustschütze. Zur Hölle mit Ihnen! Wie lauten die Koordinaten? Genossen, brecht meinen Tod! Taugt ihm das schon, oder? Muss ihm taugen. Unsere Gebäude werden angegriffen. Ihr Befehl? Wird gemacht. Mona, aufpassen. Artillerie bereit! Bestätige Befehlserhalt! Die sollen nur kommen. Da sollen sie kommen. Nur nicht ungeduldig werden. Die Schurken. Sie haben uns entdeckt! Alter, weiter links. Die Chancen stehen gut. Den Schraubenschlüssel kreisen lassen. Die schießen wir in Stücke! Den Befehlen wird Folge geleistet! Ich brauche Deckung! War das schon alles? Volle Kraft voraus! Der Pakbunker, gell? Der hat eine größere Reichweite als meine Artillerie. Erstaunlicherweise. Lynch, allzeit bereit. Was brennt da unten? Was ist der Plan? War, glaub ich, nicht der Plan, dass da was brennt. Vincent Sagnier wird angegriffen. Auf dem Weg! Alter, wie passt du mir auf? Was soll ich machen? Hier machen wir noch eine weitere Flak. Auf sie! Yep. Ja, aber da auch nicht. Wird gemacht. Sicher, sicher. Pass auf, dann brauch ich meine Eroberung. Wir werden angegriffen. Der greift an. Gebäudebau abgeschlossen. Der Wurfrahmen. Wir können Ihre Stellung nicht erreichen, Colonel. Helfen Sie uns, diese Blockade zu beseitigen. Colonel Leach, es ist von großer Wichtigkeit, dass wir zusammentreffen. Wir sind bei der östlichen Straße. Da unten rennen die nicht durch, oder was? Wie lauten die Befehle? In Ordnung, losfahren! Forschung abgeschlossen. MG-Stellung. Tut mich wieder da. Der Monument gleich ein bisschen lästig. Was soll ich machen? Air Force Labor. Ich kümmere mich drum, Sir. Der zweiten Stufen. Haben wir die Kohle schon, oder? Passt schon. Artillerie hier. Gebäudebau abgeschlossen. Yep. Wird nicht lange dauern. Okay, wird gemacht. Pumpenschaden aus. Da besser. Da kommt jeder her, schön. Moment. So hab ich Flugabwehr. Muss etwas repariert werden? Wir sind unter Beschuss. Erledigt. Ich gebe mein Bestes. Ja, bitte auf die Herrschaft noch. Kommen die bis zu mir? Mag sofort bezweifeln. Wird gemacht. Unsere Gebäude werden angegriffen. Wer greift die an? Auf dem Weg zum Zielpunkt. Waffe bereit zum Einsatz. Wie ist die Lage? Pass auf, die Buben da, da mal vereinen. Allzeit bereit. Alle auf die Eins. Gebäudebau abgeschlossen. Geschütze geladen. Eine neue Aufgabe? Wie lautet mein Einsatzbefehl? Meine Flugabwehr. Unsere Gebäude werden angegriffen. Die darf ich nimmer. Artillerie hier. Ihr Befehl? Panzer bereit. Der Medo, wa? Der Wurfrahmen. Der Schlingel. Der ist uns ausgeschlingelt. Setze mich in Bewegung, Sir. Wie ist die Lage? Wie lauten die Koordinaten? Panzer nach Meldung. Sie zielen auf mich. Sie werden weggefegt. Angriff! Forschung abgeschlossen. Jetzt machen wir ihn platt. Wir können Ihre Stellung nicht erreichen, Colonel. Helfen Sie uns, diese Blockade zu beseitigen. Mensch, mal nicht rum. Colonel Leach, es ist von großer Wichtigkeit, dass wir zusammentreffen. Wir sind bei der östlichen Straße. Wir treiben jetzt mit durch. Aber natürlich. Unsere Panzerung ist absolut kugelsicher. Wie ist die Lage? Die anderen schleichen, wir poltern durchs Gelände. Ich repariere rund um die Uhr. Ladehemmung, ich kann nicht mehr! Ölpipeline haben wir, oder? Da ist was gefallen. Wie schaut aus mit Stufe 2? Geht die schon? Die strategische Kriegsführung. Machen wir. Wie lautet die nächste Aufgabe? So, Ballista. Ich kümmere mich drum, Sir. Sie haben mich erwischt. Panzer nach Meldung. So, schieß die dumme Sau. Fallschirmjäger verfügbar. Wir werden angegriffen. Ihr Befehl? Wie kann ich helfen, Sir? Der Bottom, das haben wir nicht gegönnt, gell? Die werden weggefegt. Unsere Gebäude werden angegriffen. Forschung abgeschlossen. Wer greift die an? Ja. Meine MG-Stellung hat er weggeplättet. Wir hören. Jetzt machen wir ihn platt. Wie ist die Lage? Ich kann nicht viel erkennen. Gebäudebau abgeschlossen. Gebäude eingenommen. Hammer's jetzt? Passt. Ihr Befehl? Wie ist die Lage? Bumm, zurück zur Basis. Ich mach mich auf den Weg. Pass auf, was geht denn da? Der Strahlturbinenantrieb. Brauchst den? Mache mer. Für irgendwas is er schon gut, oder? Hätt ich gesagt. Fallschirmjäger verfügbar. Bumm, schaut aus. Waffe bereit zum Einsatz. Ihr Befehl? Wird gemacht. Er macht mal die Reparatur, gell? Upgrade abgeschlossen. Forschung abgeschlossen. Und da klammer mer dazu. Wie ist die Lage? Feuerunterstützung angefordert. Mann, er alloa kriegt das net gebacken. Bereit für den Angriff. Der Feind will uns ausräuchern. Eine Änderung des Plans? Wir können Ihre Stellung nicht erreichen, Colonel. Helfen Sie uns, diese Blockade zu beseitigen. Colonel Leach, es ist von großer Wichtigkeit, dass wir zusammen. Von großer Wichtigkeit. Wir sind bei der östlichen Straße. Die Straße ist frei, Nazarov. Willkommen an der Front. Colonel Lynch, nehmen Sie diese Panzer als Geschenk der Sowjetunion an. Scheint, als wolle jeder einen Teil des Kuchens abbekommen. Wenn es nur das wäre. Ein Geschenk der Russen. Ich brauche Ihre Hilfe in einer ernsthaften Angelegenheit. Es geht um einen gefährlichen Verräter. Sie hat früher als Spion für uns gearbeitet, aber sie... Moment. Meinen Sie Na? Psst, nicht hier. Wir werden uns wiedersehen. Sekundäres Missionsziel erfüllt. Ein Geschenk. Hol mir ein Geschenk. Sing du ich uns. Na gut, draufgeschissen.